Von der Starte heute mit einer Frage. Eine Frage, die mich beschäftigt hat, und ich denke, einige von euch haben diese Frage, kennt die Antwort von dieser Frage schon. Und die Frage ist, wann und bei wem wirst du schnell ungeduldig? Also, bitte nicht, heute nicht. Okay, nee. Guck zu mir, ja. Wann und bei wem wirst du schnell ungeduldig? So, bei mir, einfach die Tür so öffnen, ja. So, bei mir, ich bin so ungeduldig, wenn ich essen will. Ich meine, ich habe das Fleisch gegrillt und es ist fresh, so, weißt du, es ist ready to eat. Aber meine Frau sagt, ich muss warten, bis ein Gemüse fertig sein soll. Oder ein Reis fertig sein soll. Und ich denke, wieso soll ich warten? Ich habe euch gesagt, ich starte mit dem Grill. Und da merke ich, alles in mir kocht. Und dennoch, ich habe Kinder, ich muss brav sein. Ne? Aber diese Momente, wo ich denke, Geduld. Oder man hat einen Termin. Und man weiß genau, man muss um 10:15 Uhr da sein. Und ich fahre mit Josie an diesen Termin, aber Josie hat keinen Termin. Das heißt, sie ist entspannt. Und ich denke, ich habe noch 10 Minuten. Ich habe noch 7 Minuten. Und dann so sitze ich im Auto. Weil ich merke, alles in mir kocht. Ja? Und ich bin so sauer, dass sie meinen Termin nicht respektiert. Und ich denke, das Problem ist nicht Josie, sondern mein Problem ist am meisten meine Erwartung, die da ist. Und wenn ihr an eure Situation denkt, dann manchmal ist es nicht der Person, aber es ist nicht der Situation, aber es ist manchmal unsere Erwartung an der Situation, unsere Erwartung an der Person. Mal ehrlich, wenn wir manchmal unsere Kinder sehen und wir merken, unsere Kinder sind so klein und die wissen das nicht, wir haben mehr Geduld. Wieso? Unsere Erwartung ist klein. Aber wenn die Kinder ein bisschen größer sind, wir denken, Moment, das muss ich noch machen. Und unsere Erwartung ist da und dadurch steigt auch eine gewisse Ungeduld. Freunde, wir sind in einer Predigtreihe und wir nennen das Game Changer. Game Changer, wieso? Wir haben in der Bibel einige Sachen entdeckt, die jeder von uns eigentlich braucht. Ob du Jesus kennst, Jesus gar nicht kennst, so die Sachen sind Charaktereigenschaften, wo, wenn du jemanden kanntest, der das hat, du wirst sagen, mit dieser Person will ich unterwegs sein. Und das ist, was wir als Church, das beschäftigt uns. Und das ist in Galater 5 und 22. Und Paulus, der das schrieb zu einer Kirche, er sagte, dagegen bringt der Geist Gottes in unser Leben nur Gutes hervor. Und dann hat er angefangen, das zu nennen. Liebe, Freude, Frieden, Geduld, das ist unser Thema für heute. Freundlichkeit und Güte, Treue, Nachsicht und Selbstbeherrschung. Wer will das nicht? Wer will nicht jemanden, der sich selbst beherrschen kann? Wer will nicht jemand an seiner Seite, der freundlich ist? Wer will nicht einen Boss, einen Chef, einen Mitarbeiter, Kollege, der geduldig ist? Jeder von uns will das in andere Leute und wir erwarten das. Hey, du sollst so sein. Und dennoch, wir merken, wir sind noch nicht so. Und was mich begeistert über diese Bibelstelle, ist es nicht, dass er sagt, jetzt müssen wir so sein, sondern er sagte, der Geist Gottes bringt das in unser Leben hervor. Das heißt, obwohl wir über so ein Thema reden und es ist sehr praktisch und wir reden über Charakter, der Anker, so der Source, der Treibstoff, der Quelle ist der Geist Gottes. Und deswegen, wir stehen manchmal am Ende von so einem Thema und wir sagen, hilf mir. Geist Gottes, hilf mir. Lass uns mal einsteigen. Erstmal, ich denke, wenn wir an Geduld denken, dann ist es erstmal Geduld mit dir selbst. Weil wenn du keine Geduld hast mit dir selbst, 100%, du wirst keine Geduld haben mit jemand anderes.
Ja, einige sagen, das stimmt, das stimmt. Okay, und deswegen lass uns mal das erste Thema sprechen, so Geduld mit dir selbst und dann das zweite, Geduld mit anderen. Erstmal Geduld mit dir selbst. Der beste Weg, um Geduld zu üben und zu lernen für dich selbst, der beste Weg ist der Prozess des Wartens. Wenn du irgendetwas vergisst, nicht das hier, der Prozess des Wartens. Oh. So, ich finde, Geduld ist wie ein Muskel. Man sieht das nicht, aber es funktioniert immer. Oder funktioniert nicht. Aber um das aufzubauen, man muss durch einen Prozess des Wartens gehen. Und mein erster Gedanke ist, Gott, wenn Gott uns Geduld schenken will, er entwickelt Geduld nicht durch einfach eine Abkürzung. Schnell, ihr habt gebetet, morgen hast du eine Antwort. Das wollen wir alle. Wir haben das gemacht, sofort, bam. Nee, er nimmt uns durch einen Prozess. Und Freunde, das lesen wir durch sehr viele Beispiele in der Bibel. Dennoch, wir kämpfen mit Prozessen. Okay, so ist es nicht so, dass wir das nicht wissen im Kopf. Es ist hier noch nicht aktiv. Und deswegen mein Gedanken heute ist nicht nur euch neue Informationen zu geben, weil ihr wissen, dass Prozesse bringen immer etwas Gutes hervor. Nur was machen wir in diesen Prozessen? Was Gott vorbereitet hat für dich, braucht einen Prozess. Muss man vorstellen, er nahm jemanden wie Abraham und er hat Abraham gesagt, Abraham, du wirst ein Papa sein von Nationen. Und der Mann hatte noch nicht mal ein Kind gehabt. Noch nicht mal ein Kind. Und er hat gesagt, aber das ist deine Bestimmung. Und Abraham sagte, okay. Ja, Amen dazu. Was Abraham nicht gesagt hat, ist, dass er 25 Jahre warten wird. Ich meine, das ist gemein, oder? Wieso gibst du mir die Verheißung, um mir nicht erstmal beschreibst, was der Prozess ist? Er hat ihm nicht gesagt, dass er 25 Jahre warten wird. Und deswegen, irgendwann hatte Abraham, dieser Mann des Glaubens, keine Geduld mehr. Er sagte, meine Frau, ich habe versucht, jetzt, du hast eine Dienerin, ich versuche auch mit ihr. Vielleicht, ich kann Gott helfen, das schneller zu machen. Und dadurch entstand Ismael. Okay, und wir wissen, der Stamm von Ismael, was das dann in dieser Welt bewegt hat und bewährt hat. Und Gottes Verheißung vor Abraham war immer noch klar, Isaac zu bekommen. Nur Abraham brauchte, was brauchte er? Geduld. Ich habe hier einen Tisch vorbereitet für euch und ich will etwas vorbereiten. Ich brauche einen Topf, einen Schlüssel. Wer hat einen Topf für mich? Danke, bring das mit. Wer hat Mehl, weiße Mehl mitgebracht? Weiße Mehl, super. So, Marie, bleib hier mit mir. Anton, bleib mit mir, komm. Ey, wieso funktioniert mein Ding nicht? Jetzt. Also, Marie. Wir brauchen nur 250 Gramm. Also, 250 Gramm. Und wir brauchen wie heißt das? Backpulver? Oh ja. Anton, du kannst hier stehen. Backpulver kommt. Und was brauchen wir noch? Ja, alles aus meinem Gedächtnis. Jetzt muss ich mal überlegen. Wir brauchen Salz. Einfach Backpulver rein. Achso, da stand 2 Teelöffel, aber ist ungefähr 2 Löffel. Ich habe vergessen. Okay. So ein Sprise Salz, ja, so Sprise stand dann drauf auf meinem Chat-GPT. Ist nicht offen. Ich muss das aufmachen. Ja, genau. Und Zucker. Zucker brauchen wir auch. Wer hat Zucker? Ja, bring mal Zucker mit. Was denn noch? Butter. So, Butter ist wichtig. Da steht nur 50 Gramm Butter. Hat jemand ein Messer mit? Zucker, ich muss überlegen. Nach Gefühl. Nein, noch ein bisschen. Ja. Okay, erstmal auf 0
Messer. Ja, du hast ein Messer mit. Eileen, 50. Kann man messen? Egal, pack das rein. Hauptsache, das muss am Ende schmecken. Ja, ja, bitte. Es ist nicht erstaunlich, dass bevor etwas entstehen kann, manchmal Gott gebraucht Menschen mit unterschiedlichen Gaben. Was wäre, wenn ich gesagt habe, ich brauche Mehl und die Person sagte, ich habe keinen Bock, nach vorne zu kommen? Was wäre, wenn ich gesagt habe, ey, aber Zucker ist so wichtig und er sagte, ich habe das für meinen Kaffee benutzt? Und dann fängt das Prozess an. So Gott gebraucht Menschen mit Begabungen, Menschen, die er etwas geschenkt hat und was gegeben hat. Heute, die haben das in der Hand gehabt und die wussten nicht, wozu. Die wussten nicht, wozu. Die hatten Mehl in der Hand und die dachten, okay, ich halte das. Josie sagt so. Ich habe Salz in der Hand. Gut, ich halte das in der Hand. Aber die wussten nicht, wozu. Bis ich gesagt habe, komm nach vorne. Und ihr weißt noch nicht, was ich machen will damit. So einige denken, ja, das hat was mit Brot zu tun. Ja. Und diese Gedanken ist, was mich beschäftigt, wenn ich an Geduld denke. Jeder von denen musste lernen, geduldig zu sein, mit was sie in der Hand hatten. Obwohl sie das nicht verstehen konnte, wieso. Manchmal die Dinge, die wir erleben, letztes Jahr, letzte Woche, wir können das nicht verstehen, wieso, aber können wir das immer noch in der Hand öffnen, mit offenen Händen halten? Weil irgendwann wird Gott sagen, deswegen, bring das zu mir jetzt. Jetzt ist die Zeit, wo ich das nehmen werde und kneten werde. Dafür noch Milch, ich merke, da. Ich knete und denke, das wird nicht fester. Okay, jetzt, Moment. Da, 150. Siehst du, ich brauche Geduld, oder? Das ist halt Geduldprobe. Wenn du drückst und es kommt nicht an, ist kaputt, ne? Das kann ich sagen. Heute Morgen hat es funktioniert, gerade eben hat es funktioniert. Habt ihr das schon mal im Leben erlebt? Ja. Dass ihr gemerkt habt, alles hat funktioniert und plötzlich, wenn das notwendig ist, es funktioniert nicht? Und genau das ist der Punkt, wo man Geduld haben soll und das nicht wegschmeißen. Kennt ihr das? So alles in uns reißt, weil wir denken, hey, unser Gebet hat letzte Woche funktioniert, wieso funktioniert das jetzt nicht? Wie ich gehöre, ich habe das probiert von meiner Espresso-Maschine heute und guck mal jetzt. Von einem Bild will ich euch mitteilen, während die Leute hier stehen. Danke, dass ihr hier warten. Ein Bild will ich euch mitteilen. Gott gebraucht jeder Persons Geduld, um seine Kirche aufzubauen. Wenn sie nicht geduldig wären miteinander, wir wären zusammen, das sie nicht schaffen können. Und jemand könnte sagen, aber meinst du es? Nein, wer hat das Sagen? Es ist Gott. Weil er hat den größeren Blick. Nicht die haben den Blick nicht. Aber der Person, der die Handschuhe hat, er hat den Blick, er weiß genau, was er machen will. Und es endet nicht nur hier. Danach wird in ein Backpapier. Gibt es Backpapier? Oh. Gibt es Backpapier und einen Ofen, die 200 Grad schon verhitzt ist. Und danach wird das hier in kleine Sacken gemacht. Und das ist, man nennt das Scones. Es ist kein Brot, es ist Scones. Das ist die Queen aus England. Mit Marmelade. Ja. So Scones ist Scones and Tea. Okay, so man packt ein bisschen Marmelade drauf, man schneidet das, so der Marmelade kommt da drin. So, das ist eine Mischung zwischen Brot und irgendwie ein Pie. Es ist dazwischen. Und das ist was Besonderes aus England. Jetzt habt ihr die große Picture. Okay, und wir denken, das ist, was du machen willst mit meinem Leben.
Aber als ich nur den Milch in der Hand hatte, ich wusste nicht wozu. Geduld. Als ich den Zucker in der Hand hatte, ich wusste nicht wozu. Geduld. Weil irgendwann nehme ich die Dinge zusammen. Und ich habe einen Plan. Ich habe das Ofen schon warm. Und ich will etwas Größeres rausbringen aus deinem Milch, die du hast, aus deinem kleinen Zucker, die du hast, aus deinem Prise Salz. Oh ja, ist nur ein Prise Salz. Aber das ist genug für was ich tun will. Und ich bringe das hervor. Ich brauche nur Menschen, die geduldig sind. Leute, die bereit sind zu stehen mit was Gott sie gegeben hat und sagen, hey, ich lerne geduldig zu sein mit was ich habe. Vielen Dank, Freunde. Vielen Dank. Da ist eine Bibelstelle, die mich daran erinnert. Und das ist in Römer 8 und 28. Und das ist Paulus, der hier schreibt. Er sagte, wir wissen, dass denen, die Gott lieben, alle Dinge zum Besten dienen. Alle. Oh ja, alle. Die Bewerbung, Absage, alle. Der Person, der dich nicht respektiert hat, alle. Das ist irgendein Salz, eine Backpulver und ich denke, wozu denn das letztes Jahr, Alle Dinge zum Besten dienen. Freunde, deswegen brauchen wir Geduld. Amen. Manchmal geduldig zu sein mit den Menschen, die uns manchmal auslachen. Manchmal geduldig zu sein mit den Leuten, die sagen, du hörst das die ganze Zeit in deiner Hand. Kommst du nicht blöd vor? Du bewerbst dich die ganze Zeit. Ist es nicht komisch? Ich höre ständig, du betest. Geduld. Weil wir wissen, unser Gott hat ein größeres Bild. Ich bin hier, um Menschen zu ermutigen. Bleib dran mit was Gott dir gegeben hat. Wenn du betest, bleib noch weiter im Gebet. Lass nichts dich rausbringen. Wenn du gibst, bleib weiter. Wenn du die Dinge, die du bewegst, weil du denkst, es ist richtig, tue das weiter. Und lass dich nicht so, don't be afraid. Ja, halt dich nicht zurück. Bete nur, dass Gott dir die Geduld, der Resilienz gibt, um das weiterzumachen. Geduld ist nicht nur ein Prozess des Wartens, aber in der Prozess des Wartens, da ist ein Produkt. In der Prozess des Wartens, da ist etwas, die Gott hervorruft. Und das ist Kraft. In Geduld liegt eine Kraft. Jemand sagte, Geduld zu sein, ist nicht nur zu warten an Dinge, die nicht da sind. Es ist der Kraft, konzentriert zu sein mit was du hast. Eine Bibelstelle sagt er in Jesaja, er sagt, die Leute, die auf den Herrn warten, Jesaja 40 und 31, das Wort warten heißt Kavah. Kavah, es ist wie erwarten, ist aktiv. Es ist nicht, okay, ich tue nichts, ich warte, bis er etwas tut. Nee, wir bewegen uns mit was Gott uns gegeben hat. Wir sind aktiv. Aber da ist eine Warten in dieser Aktiv. Da ist eine Hoffnung. Da ist ein Erwarten, dass Gott etwas macht. Freunde, alles ist in dieses Wort Kavah. Und er sagte, für die Leute, die auf den Herrn, auf Gott warten, hier ist es, ja, kriege neue Kraft. Amen. Wir sind, einige von uns sind in der Sportwelt unterwegs. Und wir wissen, was uns Kraft gibt. Ja, so Strength. Wenn du sagst, ich trainiere für Strength, da ist ein Trainingsplan, den du nehmen kannst, um einfach Kraft zu haben. Und wir denken manchmal, wenn wir aufstehen und wir keine Kraft haben, hey, schade, ich habe keine Kraft heute, ist alles Kacke. Hier ist eine neue Kraft. Das heißt, du hast was Altes. Du hast etwas da, aber es ist nicht genug. Und deswegen, wenn du auf Gott wartest, du bekommst neue Kraft. Und das sagt mir, Freunde, dass da ist immer neue Kraft. Ist immer neue Kraft. Und wenn ich aufstehe und ich merke, es läuft nicht, wie ich vorstelle, ich sage, hey Gott, das ist die Zeit, wo ich auf dich warten kann. Weil ich warte mit dieser Erwartung, mit dieser Kavah. Ich erwarte, ich hoffe, dass du etwas in meinem Leben bewegen wirst. Was ist das? Geduld. Und diese Geduld erzeugt eine Kraft in mir.
für meinen Alltag. Er sagte, die werden neue Kraft, dass sie auffahren mit Flügeln wie Adler, dass sie laufen und nicht matt werden, dass sie wandeln und nicht müde werden. Von der ihr seht der Bibeltext, ja, so einige von euch werden sagen, müde, ja, brrr, das bin ich. Warte auf der Renne. Einige werden sagen, laufen, das kann ich mehr. Ich habe alles gemacht, alles gegeben. Ich bin matt geworden. Warte auf den Herrn. Also Freunde, lasst uns mal zu der zweiten Gedanken gehen. Ich habe mit euch erstmal über, wie werde ich selbst, ja, so geduldig und wie lerne ich. Und jetzt ist die Frage mit anderen. Weil das ist manchmal schwieriger, oder? Und Paulus, der das geschrieben hat, hat uns 3 Leute gezeigt in der Bibel, damals, und ich denke, solche Leute sind auch heute immer noch da. Er sagte in 1. Thessaloniker, er hat das so geschrieben, Kapitel 5, er sagte, Brüder und Schwestern, ich bitte euch, weist die zurecht, die sich unverantwortlich verhalten. Weisen sie zurecht. Ermutigt die Ängstlichen, hilft den Schwachen und habt Geduld mit allen. Merkt ihr die 3? Unverantwortliche. Du hast ihm das 20 Mal gesagt. Und es zeigt, dass er unverantwortlich ist. Geduld, sagte Paulus, weise die zurecht. Und das ist der Gedanke, den Paulus hier reinbringt. Es ist nicht jetzt eine Warnung, sondern es ist eine liebevolle Ermahnung, die wir geben dürfen. Es ist jemand anzuleiten. Von der jemand anzuleiten braucht Geduld. Weil wenn du der Person anleitest, er wird nicht alles zurecht machen. Und er wird dir zeigen, dass er das nicht kann. Aber jemand, der sagt, ich will dich immer noch anleiten, muss das Geduld mitbringen. Von der unserer Vision als Kirche ist zu sehen, wie Gott unsere Stadt durch dich prägt. Das heißt, Gott wird dich gebrauchen, um andere Menschen anzuleiten. Er wird dich gebrauchen, um Menschen manchmal zurecht zu biegen und sagen, hey, ich werde das so machen. Wie du das vor 2 Jahren gemacht hast, das hat nicht funktioniert. Denk mal da und da nach. Er wird dich gebrauchen. Aber weißt du was? Er braucht dein Geduld in dir, um dieses Produkt zu haben. Weil wenn du nicht geduldig bist, du hast dann keinen Bock mehr mit der Person zu reden. Wieso? Du hast das 20 Mal gemacht. Kann jemand Amen sagen? Wir kennen das. Der zweite Gedanke von Paulus ist, ermutigt die Ängstlichen. Und der Gedanke von Ängstlichen ist es die Leute, die sich etwas nicht trauen. Minderwertigkeit in ihrem Denken. Weißt du, die haben sehr viel versagt im Leben, dass sie immer 2-mal, 3-mal, 4-mal überlegen sollte, ob sie das nochmal probieren sollte. Dies sind Leute, die beängstigt sind. Nicht, weil sie nicht begabt sind, sondern die Umstände des Lebens hat ihre Begabung irgendwie gefangen gehalten. Und die haben so viel Schlimmes erlebt. Und Paulus sagte, ermutige sie. Und Freunde, wir kennen das. Manchmal du ermutigst diese Person und er sagt, ja, aber die Person ist immer noch fertig. Und du machst das nochmal, ja. Und nächsten Morgen wieder, der Person kommt mit immer noch dieser Niederlagen. Und du machst das nochmal und der Person kommt nochmal mit seinen Problemen und sagt, ja, aber ich schaffe das nicht. Und das Problem ist nicht in der Person, der ängstlich ist. Manchmal Gott trainiert der Geduld in uns, neu aufzustehen und zu sagen, ich habe dir das letzte Woche gesagt, aber ich glaube, du musst das nochmal hören. Ich habe dir das letzte Woche das und das gesagt, aber weißt du was, ich wiederhole das, weil ich denke, es muss noch tiefer reinsitzen in uns. Mal ehrlich, viele von uns haben die Bibel gelesen und wir wissen, was Gott will und was Gott tun will. Aber weißt du, was Gott tut? Er ermutigt uns immer und immer und immer wieder durch sein Wort. Deswegen haben wir immer eine Celebration.
ist nicht immer was Neues zu bekommen, sondern manchmal ist das anzusondern, was er schon weiß. Jemand, der Mut macht. Ich freue mich, dass der Hatred, wir sind Menschen, die Menschen Mut machen. Eigentlich die Definition von Geduld in das Griechische, ja, ist es Langmut. Langmut. Das ist die Definition von Geduld. Und deswegen, es geht darüber hinaus, dass man nur auf der HVV wartet und der HVV ist verspätet. Nein, nein, nein. Du bist sauer auf das Kind, die dich spät gemacht hat, dass du dein Bahn so verpasst hast. Das geht an Langmut. So, das Dritte, was Paulus hier sagt, ist es nicht nur die Leute, die beängstigt sind, sondern auch die Leute, die schwach sind. Und der Gedanke von schwach von Paulus hier ist es nicht physische Schwachheit, sondern es ist eine Reife. So, nicht jeder Person kennt es, wie er mit jemand anders umgeht. Er hat die Reife nicht. Einige Singles haben vielleicht nicht die Reife in gewisse Sachen. Einige Leute, die frisch verheiratet sind, haben nicht die Reife. Einige Leute, die Single Mother sind, Single Dad sind, die haben nicht die Reife. Und dann sagte Paulus, helfe sie. Hilfe solche Leute genau an diesen Punkten, wo sie nicht in diese Reife hineingekommen sind. Und manchmal, was wir machen, ist, es schafft das wieder noch nicht, es schafft das wieder noch nicht. Und Paulus sagt, es geht nicht darum, es geht um dich, dass du Geduld hast, der Person zu helfen. Das Wort des helfen ist mitzutragen. Das Bild beschreibt eine Oma, die Treppe runtergeht oder sich bewegen will. Und du packst diese Oma mit der Hand, ja, und du willst sie begleiten. Weißt du, was du machen würdest? Du würdest nicht in dein Tempo gehen. Du würdest in das Tempo gehen von dieser Oma. Geduld verändert dein eigenes Tempo. Jemand muss das ausschreiben. Geduld verändert dein eigenes Tempo. Und es ist nicht, weil du nicht schnell laufen willst, aber du willst an jemands Seite sein, um mit dieser Person hineinzugehen. Und dadurch übst du dich selbst in das Geduld. Freunde, ist es nicht, was wir von Jesus brauchen? Dass er an unserer Seite ist. Ich meine, er nahm die Zeit, auf diese Erde zu kommen. Geduld. Er nahm die Zeit, 3 Jahre, alles zu erleiden, was er erleiden musste. Geduld. Er konnte von den Himmel sofort auf dem Kreuz. Nein, Prozess. Prozess. Mein Challenge für euch heute und in die kommende Woche ist mal zu überlegen, wo, wann und mit wem hast du eine kurze Geduldsphase. Bei einigen von euch ist auch nicht nur mit einem Partner oder Arbeitskollege oder. Für einige von uns ist auch mit Gott. Wir haben gebetet. Wann? Wir haben gehofft. Gott, wann? Wann? Wo und wann? Und mit wem hast du diese kurze Geduldsphase? Und das Zweite ist, was möchte Gott in dir kultivieren? Was will er in dir hervorrufen? In diesem Prozess des Wartens ist es nicht umsonst. Gott will etwas in dir trainieren. Was ist es? Und vielleicht deswegen brauchst du diese Person immer noch an deiner Seite, dass du üben kannst, in der Geduld zu sein. Deswegen ist es nicht gut wegzulaufen, weil diese Person dich triggert, weil du ungeduldig bist, sondern zu überlegen, kann Gott diese Person noch gebrauchen, um das in mir zu kultivieren. Wir haben die Leute hier gesehen, die hier vorne standen. Die haben unterschiedliche Perspektiven, unterschiedliche Gedanken. Und Gott wird sie gebrauchen, um aneinander Dinge zu kultivieren. Und deswegen, mein letzter Satz hier ist: Geduld ist Gottes Training für deine Seele. Amen. Geduld ist Gottes Training für deine Seele.
Hey Freunde, wir lieben es, stark zu sein oder uns so zu blamieren, dass wir stark sind. So, ja, ich schaffe das. Aber wirkliche Training für unsere Seele, wie kriegen wir das hin? Wirkliche Training für Dinge, die Leute nur riechen kann, aber nicht den Finger drauf packen kann, wie Geduld. Wie kriegen wir das hin? Und deswegen brauchen wir den Heiligen Geist. Er bringt dieses Geduld in uns hervor. Und das ist mein Gebet für uns. Slow down, damit du nichts, das Beste verpasst, was Gott für dich vorbereitet hat. Slow down. Ich bringe jetzt zu mir selbst, okay? Victor, slow down. Slow down. Okay, du könntest etwas verpassen, weil du so schnell bist. Victor, du könntest etwas verpassen, weil du nur schnell entscheidest, da und da. Slow down. Sag mal jemand, der neben dir sitzt. Slow down. Slow down. It's okay, slow down. Freunde, ich würde gerne ihr wolltet gerne, dass ich wieder an mein Geduldsprobe. Ich will gerne mit uns beten und dann werden wir heute auch das Abendmahl feiern. Freunde, wenn ich für euch bete, ich schließe mich auch in dieses Gebet. Ja? Ist es nicht so, dass ich denke, hey, ich habe das hinkommen, er muss geduldig sein. Nein, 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 ich glaube, ich brauche auch den Heiligen Geist, um mein Leben geduldiger zu machen.